Yo. Ja, Bounce, YouTube, was läuft? Was läuft? Da. Teil Nummer 5, The Last of Us. Checken das aus. Ihr wisst, wie es läuft. Lasst ein bisschen Liebe da. Geniessen es auch rein, sind lieb miteinander. Pow, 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 pow. Hey, nein. Wie lange habe ich jetzt wieder gehabt, dieser Dreckspassage, Mann? Muss ich da jetzt nicht mehr abstellen? Soll wir laufen, hä? Hure Sieche. Mal damit. Okay. Eins in den Chat, wirklich. Hey, Sie sind hier drüben! Oh shit. Hey, nein. Erledigt. Oh, er hat was gemacht, der Bruder hat was gemacht. Jetzt kann ich da nicht mal das Bier saufen in dem geilen Pub. Ist es da hinten nochmal einer oder ist es der letzte? Ja, oh, ja, okay, er hat es halt gemerkt. Oh weg, Ellie, Mann, du nervst! Ach, sie ist so mühsam, sie nervt jetzt gerade hure da in der Ecke. Ich muss da raus. Das ist halt unangenehm, ja. Hier drüben! Jetzt habe ich wieder die Waffen aufgenommen, dann habe ich ihn gepackt, der war noch gar nicht da gewesen. Schau, jetzt sticht sie ab. Wie so ein wilde Mann. Das ist das Geilste, wirklich. So etwas rühren, nachher zack, prügeln, tot. Das ist das Beste. Bild dir nichts drauf ein. Aber für das muss ich eben etwas haben zum Schmeißen. Sonst ist nicht. Zigaretten, Packung Red Apple. Ist jetzt eigentlich Ruhe im Karton, oder? Wir haben halt einfach müssen das machen. Schon wieder Terrakotta. Schnell, nein, ihr trefft mich nicht, ihr kriegt mich nicht. Oh shit, okay. Joel! Hey. Verdammt! Wäre jetzt eigentlich auch nicht so schwierig. Die werden uns umbringen. Fällt dir was Besseres ein? Na, wir springen. Nein, zu hoch und du kannst nicht schwimmen. Ich gebe dir Deckung und dann rennst du. Keine Diskussion. Ellie! Verdammt! Er ist sauer, aber er wird uns nichts Bist tun. du dir da sicher? Stopp! Joel! Joel! Er hat uns da draußen im Stich gelassen. Ich hab dich gerettet. Und mich auch, Joel. Joel. Geil, oder? Wo sind wir hier, Mann? Wo sind wir da eigentlich? Richtung Boston, oder? Oder wo wollen wir da? Ich weiß gar nicht. Boote, Boote, Boote. Hatten früher alle Boote? Klar, ich hatte eine große Yacht. Nein. Holt die Lampen raus. Ivan, bring die Schlampen raus. Aber wirklich so für PS3 Remastered Wir sollten uns hier umsehen. sieht's halt schon gut aus, das Spiel, ganz ehrlich. Ja. Ist halt schon noch. Mir gefällt's hier nicht wirklich. Dann hat's halt. Ein Generator. Ja, gerade würde ich sagen. DBD, DBD. Oh, Alarmanlage. Eine Alarmanlage. Knallt ihn ab jetzt. Look, macht was. Wie viel? Ja, es war schon nötig, oder? War jetzt schon nötig. Machet, look. Oh Mann. Selbstverständlich wurde ich den ganzen Tag über nass gespritzt. Seht ihr, das sind so die Besten, oder? Look jetzt, wieso? Wieso? I don't fucking get it, Mann! Ich check nicht, was. Also. Was sind denn das für die? Die hören hure gut, die sehen hure gut. Was ist das? Was sind das für Söhne? Also, ich komm halt. Wieso? Dude, wieso? Schmecken die mich oder was ist denn? Also. I don't fucking get it. Bitch! Sie wird geschossen, Mann. Sieben Headshots jetzt. Ciao, Sauhund. Gut, wenn die da immer einen Schuss droppen oder so, kann ich ja schiessen. So lange kann ich ja ballern. Also irgendwie. Sie wollen, aber sie wollen gleich nicht richtig. Wir warten halt. Der droppt dafür. Ui. Das ist ja wild, Mann. Wie viele denn noch? Nee, ich bin wirklich, es scheisst mich, ich würde am liebsten gerade wieder abstellen, der Scheiß. Es ist so schlecht. Er schlägt sogar und hört dann so auf. Oh my fucking God, ey. Ja, beweg dich! Er kann halt sich nicht bewegen, wenn er die Waffe führen nimmt und mit die Hand und dann muss er noch durchladen und da muss man stehen bleiben, für das muss man alles stehen bleiben. Meine Fresse! Wirklich, im letzten Moment muss er so. Ich hab keinen Bock mehr auf diesen Mist. Schau, wie viel das sind, Mann. Die Wilden, hey, wie die Wilden hausen sie hier. Come on, was für ein schöner Headshot das war. Wirklich gerade in sein verdammte miese Gesicht rein. Und der ist nicht tot. Ganz ein schlechter Aim Assist. Musst du jetzt noch in den Weg stehen, Mann? Und jetzt droppt er wieder nichts mehr, hä? Ist wieder fertig mit Weihnachten. Ist wieder fertig, Feierabend. Das war jetzt aber kein Header gewesen. Wir müssen jetzt weiter. Oh, ich hab's geschafft! Mann, ich hab's geschafft, ich kann brüllen. Eins in den Chat! Verdammt nochmal, ey. Wirklich, Gott verdammt nochmal. Oh, das ist eine Erlösung. Das ist echt eine Erlösung jetzt gerade. Oh Mann, bin ich froh, Mann! Wie lange habe ich jetzt gehabt an dem Dreck, an dem Elendigen? Jetzt kommt noch ein Boss. Schau, jetzt muss ich nochmal. Joe, da sind sie! Gott sei Dank. Wir müssen schnell weiter. Durchgang, da drüben. Sam! Schnell! Es sind viel zu viele. Aber die müssten doch jetzt alle brennen. Die brennen auch alle, schau. Die brennen alle. Ne, da kommen halt noch mehr. Es kommen halt noch mehr. Schau, wie viel da kommen! Jesus Christ! Ja, es sind halt viel. Können wir jetzt da mal die Türen aufmachen, oder wie ist es? Also ich meine, was wartet ihr? Schau, jetzt hat's mich schon wieder. Also. Schau, was ist das? Sie schaut einfach rein. Jetzt soll ich irgendwie rausrennen oder raus, weiss ich auch nicht. Achtung! Eine brennt wieder. Doch, der brennt jetzt auch noch, aber eine brennt nicht. Nein, jetzt kommt gerade noch. Mach los! Los, los! Und dann das? Frische Luft. Und vorher bin ich. Also, Oh, wollt ihr mich ey, ich nehme es. Ich nehme es. Danke für die Warnung auf der anderen Seite. Ich nehme es. Wir sind nah.